You got jebaited. Mont isch sehr, sehr gut gelaufen, die Reaktion. Maschallah, neues Auto. Meine Damen und Herren, wir gehen heute an Tesla testen. Wieso? Ja, ich weiß auch nicht, wieso. Aber wir haben jetzt mal Bock gehabt, for free an Tesla Model 3 zu testen, mal ein bisschen die Beschleunigung zu testen. Ich bin jetzt gerade noch im Fiat von meiner Mom. Leider hat YouTube noch nicht ganz so gegönnt nach der Monte Reaction, dass ich gerade wieder Tesla kaufen kann. Wir sind angekommen zu Bern und ich bin gespannt auf das Auto, wo wir, ich weiß nicht, wie lange fahren können. Stunde, eine halbe Stunde, oder was? Mal gucken. Easy, ja, let's go. Ja, Gott, die hast schon lange gegeben. Warte jetzt. Ja, Warte nein. jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Ah, ja. Spinnst du oder was? Ah, je suis. Pardon, pardon. Mec, t'es malade? Non, mais c'est 50 ici. Ja, Ouais, wir sind 50 da. Ja, aber da hinter dir so gerade die Junge, wow, das geiles Auto, nimmt sie gerade über alles geht. Das ist wirklich ein anderes Gefühl, ey. Holy shit. Ah, das habe ich fast nicht gern. Fast nicht gern. Soll ich schnell? Das ist 80, ja. Das ist nicht voll Tag, oder? Ja, das nicht gern. Das war in der Achterbahn. Ey, ich bin jetzt schon fast eine Stunde gefahren, ich bin jetzt nicht extrem viel gefilmt, weil ich habe einfach, Real Talk, ich habe einfach das Auto genossen. Es ist wirklich, es macht einfach Spaß, so ein Elektroauto zu fahren. Klar, Power und so ist auch geil und das Beschleunigen ist anders, aber einfach ich habe noch nie mit so einem geilen Auto gefahren und falls du mal Bock hast, macht das auf jeden Fall auch. Es ist for free, macht das so, außer ihr habt keinen Bock, dass ihr nicht mehr Bock habt auf euer Auto. Ja, schlechte News. Ich habe vorher gross geflext mit dem Tesla, aber ich habe meinen Rucksack vergessen. Ja, jetzt kann ich nochmal ganz gemütlich zurückfahren Hast du nie mal erreicht? Richtung Bern. Ich kann nochmal entspannt zurückfahren und ja, dann sehen wir, ob mein Rucksack in dem Tesla noch drin ist. Ja. Ja, das Der schon, Rucksack ist noch im Tesla, aber wo ist der Tesla? Wo ist der Tesla? Das ist eine andere Frage, ja. Scheiße. Das haben andere Leute den gebraucht am Zoo. Hat sie gewinnt. Scheiße. Perfekt, Digga. We're back. Shit, der ist nicht mehr da. Wir sind zurück bei Tesla. Der Tesla, den wir aber vorher gefahren haben, ist nicht mehr da. Jemand anderer macht einen Testdrive und das heißt, ich kann warten. Und hoffentlich sind die Leute auch nett und haben nicht gestohlen. Hast du keine Tasche in der Hand? Nein, aber sie läuten mir an, sie sind am 4. vor jemand da. Wollen wir jetzt etwas essen? Hast du das extra gemacht für das Video? Nein, habe ich nicht Hast du extra heute am gemacht. Morgen Nein. gesehen? Ich muss jetzt tatsächlich abwarten, bis mein Tesla ready ist. Ja, okay. Wirklich, so blöd kann niemand sein. Bis nicht der Tesla ready ist, sondern was? Mein Rucksack ready ist. So. Nein, nicht ready, sondern back. Und jetzt hier. So, Marco Donaldo. Da sehe ich mich drin. Wir gehen rein. Und jetzt wird fett abgeschmatzt auf einem illegalen Parkplatz. Genau so muss das. Mashallah. Da ist er. I live life according to the low end theory. Grüß euch wohl miteinander. Es ist ein paar Tage später und heute gehe ich zum Adi Totoro. Mein erster Besuch bei jemandem gefühlt seit einem Jahr. Aber mit dabei natürlich die Corona-Selbsttests. Die machen wir leider gerade, wenn ich beim Adi bin. Ey, wenn ich jetzt auf Basel fahre und irgendein Test ist positiv, dann gehe ich durch, Alter, ganz ehrlich. Aber ja, let's go. Ich fahre jetzt mal Richtung Baselland. Wir gehen rein. So, ich bin jetzt angekommen bei dem absoluten Honk. Was läuft, Leute? Wir sind in Basel-Land. Schaut mal, wie schön das ist. Es ist wunderschön, wunderschön. Hier Ping-Pong kann er leider nicht. Die Schulter am Arsch. Digga, ich würde die auch mit links auseinandernehmen. Wir können nachher schon noch mit links. So ein Spaß, Alter. Aber jetzt, hey, wenn jetzt der Corona-Test, wenn der jetzt positiv ausfällt, ich gehe durch, Mann. So, komm, scheiß drauf, wir machen es jetzt. Wir gehen jetzt rein. Sag immer Wir so. gehen jetzt in die Nase drin, ja. Dieses andere spannend, wenn jetzt zwei Striche aufs Mal noch sind. Ich mache gerade noch mal einen. Also viermal im einen Loch, viermal im anderen Loch. Also jetzt. Ein bisschen kalt. Oh! Eins, zwei, drei, vier. Gut, nächstes Loch. Zwei, drei, vier. Alles hat aber nice ausgesehen. Oha. Den Test haben wir jetzt gemacht. Und jetzt warten. Wir sind am Warten. Digga, hoffentlich. Ist ja positiv, ich habe Bock auf das Ding. Und wenn beide negativ sind, dann schlecken wir nachher noch das Stäbchen ab. Für 1 Million, wie gesagt. Yes, Sir. Ich weiß nicht, ob man es sieht auf der Kamera, aber beide negativ. Oh nein. Digga, jetzt muss ich mit dem abhängen die ganze Tag, Alter. Jetzt bin ich extra auf das Basel gefahren und dachte, sie sei positiv, Mann. Ladies and Gentlemen, zur 4 vom negativen Corona-Test und vor dem Stream. Auf entspannt. Auf chillig, Digga. Den Healthy McDonald's. Lifestyle ausleben. Ja, man muss sich auch gut vorbereiten auf den Stream, finde ich. Ja, das ist die optimale Vorbereitung. Moin, Meisters! Oh, Alter, der wüsste nicht, wie geil das Zeug jetzt so Mein schmeckt. Klassiker. Erstmal Hand desinfizieren. Immer. Weil ich finde es wichtig, dass er seine Hand desinfiziert, weil er hat sich erst die Hand desinfiziert beim Reingehen zum McDonald's, beim Reingehen zum Migros, einen Corona-Test gemacht. Es ist wichtig. Vorbildfunktion. Was? Ist schon. Ja, ich sage noch. Wie ist. Kommst du noch in den Stream? Nein. Aber die Fritten, die kann man machen. Geil, die kann man machen. Würdest du sagen, ist besser als in Fribourg? Nein. Oder ist verdammt schnell gekommen? Nein. Ich sage mal so. Hier in Sissach ist das Mäc nicht schlecht. Aber ich glaube, das Fribourg Mäc ist schon nochmal eine andere Liga. Meine Damen und Herren, das legendäre Streaming Zimmer. Jetzt haben wir es reingehen, das willst du noch machen. Nein. Aha, das ist der zweite Kanal, da wird nicht zweimal gepickt. Ja. Wir sind live, wie man hier im Chat kann erkennen kann. Ja, Ja, da kommt schon der Mittelfinger drin. Ja, da werden alle gebannt, Alter. Digga, das ist zum Kotzen. Aber auf jeden Fall, wir sind jetzt am Stream und Stream ist wirklich ein sehr anstrengender Job. Also man verdient hin und wieder ein bisschen Geld und ist wirklich anstrengend. Ja, vor allem in der Schweiz ist es wie mit YouTube, man verdient einfach nichts von dem her. Nice, Digga. Leute, sehr geiler Stream gewesen. Ladies and Gentlemen, der Stream ist jetzt fertig. Es war ein sehr geiler Stream gewesen und ja, auf jeden Fall, ich muss jetzt noch heimdüsen. Es ist 10:30 und ich habe jetzt noch anderthalb Stunden. Mitternacht bin ich eigentlich daheim. Ja. Aber nein, in der Nacht. Hä? In der Nacht Findest du nice? heimdüsen. Findest du nice fahren? Nee, absolut nicht. Nicht? Ja, also doch auf der Autobahn Wenn, geht. ja, wenn man nicht so müde ist, dann geht's, aber wenn man müde ist, dann ist fett Pain, Digga. Auf der Autobahn, ja, weil dort habe ich nicht Angst, dass es Reh mir Ja, stimmt. abfuckt. Dass es Reh vorne dran hampelt.